Ob Südsee oder Freibad, mit diesem Design sind dir neidische Blicke sicher. Zuerst streichst du auf einer Mischpalette abwechselnd einige Streifen von den Shellac-Farben Deep Water und White auf. Verziehe die Farben anschließend, indem du mit einem Fineliner-Pinsel senkrechte, gewählte Linien malst, ähnlich als würdest du den Buchstaben U aneinanderreihen. Jetzt nimmst du die Farben vorsichtig mit dem Pearly-Pinsel Ombre Größe 6 auf. Zeichne mit der farbangewandten Seite Wellen auf deinen vorbereiteten und verlängerten Nagel. Lass die Shellac-Farben danach für 30 Sekunden im Dual-Lichthärtungsgerät aushärten. Hast du alle Nägel mit Wellen versehen, gibst du noch einige Jolifin Soft Aurora Flakes Ocean in die Schwitzschicht. Das geht mit dem etwas mit Gel befeuchteten Ombre-Pinsel sehr gut. Lass danach wieder aushärten. Nun nimmst du die zwei gewünschten Motive der Jolifin Lavini XL Sticker Ocean Nr. 1 und beklebst jeweils einen Nagel damit. Drücke die Sticker von allen Seiten gut an. Mit dem Jolifin Lavini 3D Nail Art Pen Glitter Silver tupst du dann noch einige Punkte auf und lässt sie wieder aushärten. Versiegle den Nagel zum Schluss mit dem Brilliant Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht. Schon bist du fertig für Sonne, Strand und Meer. Probiere es doch einfach mal aus. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.